So, willkommen zurück. Wir haben schon mal ein paar Zivilisten in die Luft gesprengt. Mal wieder. Ich glaube, noch einen, dann ist der etwa fertig. Ja, geht ihr noch das Knöpfchen drücken? Soll ich starten? Ja, du nur. Ich würde Dann nicht, ist gestartet. Nicht in die Nähe von der Blauen, wenn nicht das C4 zünden, weil es kann dann sein, dass da alles explodiert. Ja, das ist natürlich möglich. Sie kommen auch mal von oben. Wow, was? Wow, shit. Ich bin total am falschen Ort gestanden. Jetzt gut. Sind ihr die Arschlöcher? Ah, da. So, jetzt ist schon der Erste, der So, und drüber ich bin gestorben. Was? Ja. Der ist so dämlich und dem Kannen, jetzt ist er auch tot. Ich liege oben. Oh, ich. Was sind jetzt die Gegner? Ich sehe keine. Oh, Scharfschütze. Ah, den hast du schon, hey Mike? Ja, ich bin gerade da im Du, das ist Berg hure. oben. Du, die killen sich alle selber, das ist ja voll geil. Leck, sind die doof. Kommt mir jemand? Oh, wo bist Ich liege im Hang oben. du? Ja, warte, ich komme. Jetzt sehe ich einfach nicht mehr. Ich sehe einfach nicht mehr, weil das Birre, Birre, Pizzerei. Jetzt hat ich meine schöne Straße schon vernichtet. Oh. Jetzt säckelt weg von mir. Wo bist denn du? Auf der anderen Seite. Was machst du denn auf der anderen Seite? Ja, warten, bis jemand kommt. Einfach jetzt nichts sprengen, gell? Ja, wenn ich tot bin, kann ich nicht. Jetzt werden die Rebellen es Santa Blanca zeigen. Schon abgeschlossen. Wir sind total übertrieben mit meinen Legen. Ich probiere jetzt schnell etwas zu drücken da. Ah! Du bist ja so eine. Du bist so eine. Kannst nicht sagen, ich probiere jetzt etwas zu drücken. 10, Ja, hat er 9, ja. 8. Aha. Zum Beispiel. Weißt du, was ich auch weiss? Ja, du bist gegen mich gesäckelt und dann dachte ich, ja, das ist auch ein Begriff. Und dann habe ich gedrückt und bist gegen runter gesäckelt wieder. Ja, weil ausweichen, aber dann ist es schon zu spät. So, und jetzt? Was tun wir? Oh, da explodiert immer noch Zeug. Ja, also, Das ist aber nicht meins. Nein, es war meine, gewesen, wo ich drauf geschossen habe. Ich werde dran denken. Hauptsache der Heli ist kaputt. Was ist jetzt das gewesen? Ja. Schon noch meine gefunden. Also, und jetzt, was machen wir noch? Ich höre. Ja. Hast du mal eine Mission? Könnte da noch einer das Abschleppunternehmen kommen? Oh, sehr gut. Ja gut, das musst du eins schauen. Es ist natürlich klar, dass wir nichts abschießen hatten. Da ist ein ganzer Karren voll, da ist ein ganzer Karren voll. Die sind ja dann noch super, hä? Das ist ja noch so. Die haben dann noch so ein bisschen Kev hat schon wieder eine Heli gefunden. Geile Sieg. Ja, einen bestellt. Bei eBay. Ja, genau. Bei eBay. Also ich würde höckeln, ihr könntet eigentlich gehen. Man kann gehen, ich bin auch da. Tipptopp. Wer will, wer tut jetzt etwas markieren? Die Frage ist, woher? Warte, ich tue grad Hurti. Ich fliege dann einfach so lange gegen hoch. Dann habe ich dann einen besseren Sturzflug. Ja, aber so wie es aussieht, ist es so, weil ich kann nur Sitz wechseln. Sitzposition. Also da Aussteigen noch, kann an ich der gar Grenze sind bei mir alle noch vier Totenköpfe. Das ist vielleicht nicht so gut, hä? Mal, mal. So, Ich habe nein, es auch schon hör durch. auf. So zwei sind gut. Und ich habe eh keine Chance, also von dem her spielt das keine Rolle. Hier, es ist das Zweiergebiet. Verhören Sie das hochrangige Ziel für. Ah, ist weiss erledigt? Nein, nicht unbedingt, gell? Ah, ja, noch etwas neue Ausrüstung da. Kannst du mal irgendeine Mission starten, Herr Trummer? Ja, warte doch jetzt. Und so bin ich schon genug weit oben. Es wird feister. Oh, dort habe ich noch Granatwerfer dran, da ist G36. Ich glaube, da steigst du nicht mehr gross, hä? Mhm. Eben, ich muss da Das ist auch Weben. ein bisschen zutun, wenn ich wieder einen Hustanfall habe. Jetzt tue ich mal heute schnell noch mein Gewehrli wechseln und dann tue ich gerade eine Mission auswählen. So, was gibt das, Kev? Ich wollte den Sonnenuntergang anschauen, weißt du nie mehr. Mal dort hinten wärst. Das ging ihnen muss fressen, wenn wir Gottverdammt im Aufnehmen sind. Das ist unglaublich. Ich gehe dann auch noch das Güte holen, Hurti. Ich kann aufhören, Gottverdammt. Das kommt jetzt Best of am Schluss, das kann ich sagen. So, Wieso? Weil ich vorher in die Luft habe gesprengt. Das auch, das auch. Das kommt ganz sicher rein. Hast du eigentlich schon mal eins reingetan, das ich mitgespielt habe? Das letzte Mal eins aufgenommen. Glaub ich, ja, aber irgendwie ist mir die abhanden gekommen, wo wir den Stream haben gemacht, gell? Ja, mit dem Dings, doch noch mit dem Gary. Ja, ich weiß eben nicht, Gerne. irgendwie ist mir das etwas abhanden gekommen, aber ich bin nicht ganz sicher. So, markiere jetzt etwas da. Ja, jetzt Ist die, warte doch ist grad, die Hurti. halbe Stunde Nee, auch wieder nicht durch? warten, sonst kann ich dir auch noch Chips holen. Weißt du, jeder andere wäre schon abgesprungen, aber Mike kann ja nicht einmal. Ja! Zum Glück habe ich so einen loyalen Pilot, oder? Ich könnte auch abspringen jetzt. Gut, der F würde es gar nicht merken. Mal, eventuell. Ich markiere, Ja, den markier. Der Markeur da. Den machen wir. Ja, was ist jetzt das? Das B? 5,6 Ja, das haben wir ja schon. Kilometer. Weiss ist erledigt, gell? Hast du gesagt, oder was? Ich komme nicht nach. Bei mir zeigt es weiss an, weil ich habe ja schon alles. Ja, was Und heisst bei mir weiss? zeigt es auch Wie weiss weiss? an. Jetzt hast du einfach ein B markiert, das ist gar keine Mission eigentlich. Ja, das ist so. Was ist es denn? Kampfvorposten. Jetzt gehen wir einen Kampfvorposten rein. Also. Jetzt ist das andere. Ja, ich weiß eben nicht. Ist das nicht schon erledigt, wenn es weiss ist? Wie siehst jetzt du das, Mike? Da? Weiss. Ich sehe jetzt einfach, dass Wieso? Draufhau hat das B markiert. Also? Ah, Vorposten ist aber gar kein. Dort ist gar nichts. Das Was ist ist denn einfach ein Posten, wo Gegner sind, aber es ist keine Mission. Das ist ein Ding. Ja, Posten, der vor dran ist. Das wäre Ist dann es ein Hängerposten oder ein Ist das Vorposten. schlimm oder was wollt ihr etwas anderes? Ihr müsst sagen, das ist mir gleich. Ja, ich muss Punkte haben. Story-Einsatz. Komm, wir machen da den Story-Einsatz. So. Aber das in steht die jetzt bei falsche mir Richtung. Wiederholung. Bei dir auch? Herr Trummer. Was? Ah, jetzt haben wir die Drohne rausgelassen. Also bei mir steht jetzt Wiederholung. Saurer D33 hast du jetzt hier beitreten. Ja. Ja, also. Da hast jetzt du das ausgewählt, dann machen wir jetzt das. Ich weiß doch nicht. Erreichen Sie das Dorf Kulta. Genau, machen wir das. Gut, das wäre jetzt 1,5 Kilometer unter uns, ne? Genau, ich würde jetzt da mal abspringen. Aber du dein B vortreffen. So, Das nervt. das habe ich schon Gut. gemacht, nur ruhig. Also wir sinken fein ein bisschen ein, hä? Ich gehe rechts, Auf den Vording dort ist es gut, da der Vorsprung. Siehst du etwa wo? Ah, das ist da bei Kehlbauch, oder? Ja, das ist da bei Kehlbauch. Du bist noch gut nach, da. Ah ja, guck, das kennen wir doch. Ui, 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 ui. Da finden ein bisschen viele Leute rum. Ja, ich hab's grad gemerkt. Die schiessen schon auf uns, merkst du es? Mir jetzt das Das Zeug Problem geflogen. Ich bin hier hinten. Geht irgendwo auf einen Hocker hoch, wo mich keiner sieht. Weil das... Oder keiner mehr sieht. Dann. Weisst du, wenn der mal ein bisschen ruhiger würde fliegen, könnte ich eventuell auch noch mal so Weil dann gehe ich mal mit der Drohne runter hier raus. Jetzt bin ich zwar gerade ein bisschen dumm gelandet. Jetzt muss ich auch noch mal durch säckeln. Also ich bin Da abgestiegen. drum. Hä? Ja, ich muss schnell grad das Licht löschen, das spiegelt in meinem Fernsehen, das ist ja brutal. Darum kann ich nicht richtig fliegen. Ja, gell? Das ist natürlich blöd, wenn einer ihn ganz blendet da. Also ich bin auf der Ich muss anderen, ja ich bin das auf Bild mal gegenüber. umstellen, das kann sein. Bist du jetzt auch gerade da? Ah, du bist noch ein bisschen weiter oben als ich, hä? Du gut, heute warten, probiere möchte ich gerne Nein, möglichst probiere alle... einen Scharfschütz da unten. Ja, aber warte doch noch grad, weil sonst... Das Jetzt habe ich geht. ihn da. Okay, aber jetzt noch grad warten, weil dann kann ich das Zeug markieren, dann sieht man dann grad direkt, wo sie sicher sind. Und sonst haben sie dann wieder... Dummy off. Genau. Komm, jetzt leg doch ab, was ist jetzt los? Oh, Scheiße. Was machst du? Ich hab grad so einen Felsen ab. Dings runtergefallen. Ah, das ist noch gut. Ja, es ist eben feister. Ich probiere irgendwie zu dir zu kommen. Er sieht nichts. Es ist feister. Ja, im Spiel, es ist wirklich recht feister. Es Es geht. ist deutlich heller. Nein, bei Das mir kann man- bin ich das kann man einstellen. Ich liege da in einer Ja, Spalte weiss. drin. Das Ja, kann ich man merke einstellen. Also, ich weiß ja nicht, aber ich sehe hier noch nichts. Warte mal, Einstellungen. Ich muss mal schauen. Video wäre es, glaube ich. Helligkeit. Ja, hure der Empfang da, guck. Meine Drohne ist kaputt. Ich bin in die Kirche reingeflogen. Gut, dann erschiessen wir ihn halt so. Also ich habe zwei können markieren. He? Ich bin Da ist jetzt auch einer wieder da. und da ist der andere. Einer war einmal. Oh, nicht bereicht, schade. Kopf, Wo der bist was denn ist du? denn? Da vor? Ah. Hier oben. Da wäre noch ein dritter. So. Jetzt ist Dann der ist da Gig noch ein vierter, da noch ein fünfter. Ich sag mir jetzt nicht, dass ich da nicht raufkomme. Gott, Paletti. Nicht mehr einen gesehen da nicht. Oder? Nebst den kindlichen Sichten. Und Hölle. Was suchst du eigentlich da so? Den nehme ich gewiss auch noch. Also Kev, du hast uns den ganzen genialen Ort hergetan. Ja, gell, da nehme ich nicht den Fallschirm fragen, nicht wahr? Jetzt, wo ich weiss, wie es funktioniert. Was mit zweimal X drücken, glaube ich, oder? Nein, einfach rauskumpen und dann aber hinterher ziehen. Weil das habe ich viel nicht gemacht. Ui, Das ist meine. danke, weil das habe ich jetzt gerade total verhunzt. Aber weißt du was, für eine Granate da. Hm. Ah, ja, jetzt muss ich dann noch. nachladen, ich glaube es nicht. Der Ablenkungsgranate. 119er nehme ich nicht. Wo sind denn da noch? Wo bist denn Da du im eigentlich, Gebüsch. Mike? Ah, Ich bin da da ein bisschen unten. weiter unten. Wo sind noch? Warte, ich nehme noch jetzt Ah, die Drohne scheisse. vor. Tu du mal kurz Horti, dann kann ich sogar markieren, sonst bringt das gar nichts da. Zwei weniger wieder. Hure sicher, wo sind jetzt wieder alle her? Drei weniger. Da ist noch so viel rot, denke ich. Da ist noch einer, da siehst du den, dort hinten. Was ist das da? Ah, der Gefangene, das ist der Gefangene. Genau. Und die Drohne fliegt. Ich erkenne eine kleine Gruppe Feinde. Hier ist noch einer. Hast du den gesehen? Ich habe ihn markiert. Ja, Eins. da ist auch noch einer. In der Kirche. Da ist auch noch einer, genau. Der Zwei. schießt jetzt. Der Drei. schießt jetzt gerade ab. Ah nein, das ist Kino. Das Kino der Ein Ding. Tango weniger. Scheissfliege. Ja, komm, ist gut. Oh Mann. Irgendeiner ist tot. Hast du wieder eins ein bisschen, hast du den Schirm vergessen zu ziehen? Ja, Nein, ich habe ihn gezogen. Was hast du? Ich nicht. Ich bin falsch. Ich bin falsch, ach. Ich habe den Schirm gezogen. Jetzt hat es sogar gelangt. Da ist noch so ein Ich Gegel. sehe eine kleine Gruppe Tangos. Bei mir ist die Leine gerissen. Boah, das ist sich verschwartet. Ey. Die Leine gerissen. Also Oh ich habe nein. auch, Ich glaube es nicht. ich habe aber auch Schweinkampf, also das muss ich jetzt auch gerade sagen. Was hast du jetzt Ich bin gemacht? ja bitter. Ich habe jetzt auch gerade Er braucht Schweinkampf. Er braucht Das gerade ist ein der coole bisschen Helm. So, jetzt ist offener Kampf. Ey. Hilfe. Fertig versteckt. Nein, wieso hast du die Waffe vorhin nicht gewechselt, du? Attack. Attack. Stürmt Oh, das Dorf! Kennt ihr das noch? Rosi, bevor du angreifen musst du sagen Attack. Ui, sorry. Ja, musst nicht abschießen. Ja. Alles okay. Das ist jetzt aber nicht Geisel. Judy und Polito, Eine die Chance, sie gefoltert ne? haben. Wir sind hier, um sie büßen zu lassen. Wo haben die Kerle sie hingeschafft? Nicht weit von hier. So viel weiß ich noch. Und es war still. Ja, das ist mir doch im Viertel hinten gleich. Oder muss ich mit dem fertig reden? Hä? Ja, sonst nützt es etwa nicht, hä? Scheisse. Machen wir weiter. Judy und Polito, die, die sie gefoltert haben. Wir sind hier, um sie büßen zu lassen. Wo haben die Kerle sie hingeschafft? Was machst du da hinten? So viel weiß ich noch. Und es war still. Frühsport. Irgendwo den Land. Eins und zwei und eins und zwei. Geruch nach alten Tierhäuten. Was hast du da für einen Helm an eigentlich? Da, ich bin der schneller da, hä? Schon gut. Sie sind also irgendwo hier. Gracias. Gut, Ist das so ein dann haben wir Flieger? gerettet. Tipptopp. Fliegerhelm an. Was ich? Mhm. Keine Ahnung. Oh, du, da ist Stufe 6, Bots Heilopton. Ah, das sag jetzt nicht, weil ich das eben. Nein, 6 Ich weiß nicht. gar nicht, wo schauen. Mal da. Ah. Ich bin auf der Herr Trommer, Höchsten. woher müssen wir? Wieso ging ich? Jetzt wählt doch selber etwas aus. Was ist denn los? Ich Hey, bin doch in- du Nee, bist der, der warum? aufnimmt, du bist der Chef. Ja, es ist Gott und Vater, also komm. Story-Einsatz. Sehe ich den Scheiß? Ich sehe gar nicht. Oh mal, jetzt noch genug Zeug. Vier. Okay, ja, mal super. Ein hure stabiler Käfig. Santa Blancas ausländische Militärausbilder arbeiten außerhalb von Monte Oh Das, nein, jetzt habe ich C4 geschossen. Das ist. Ich hätte doch gar nicht wollen. Ja, das Also kenne ich ich von irgendwoher. Ich habe jetzt einen neuen Auftrag. Also die drei da, töten sie die. Die militärischen Ausbilder von Santa Blanca. Ja, Das kommt nicht gut. irgendwo ein Helikopter bestellt, aber ich weiß nicht, wo er ist Wir hergegangen. nehmen das da. Sein Assistent kümmert sich um das Gut, Research. wir nehmen es Schalten anders. Sie ihn aus und kassieren es den Zugzwang. Wieso ist das Kilometer. einfacher? Also wir können auch schon einen schwieriger machen, aber jetzt sind wir noch schon wieder bei 19 Minuten. Und das würde auch gerade noch in 10 Minuten herkommen da. Und dann würde ich sagen, 6 machen wir lieber. Kilometer, es gibt rund eine Stunde laufen, hä? Ja, eine Stunde laufen, ja, aber. 6 Kilometer? Nein, nein. 42 Minuten. Ja, im Durchschnitt. Der andere. Also ich Ich sag gehe schon anfangen, hä? 7,5 Kilometer in 52 Minuten. Ja, bist natürlich eine Sportskanone, oder? Es geht. Geben mir Mühe. Eben, siehst So, hast du einen Helikopter bestellt? Ja, aber der fliegt immer irgendwo, keine Ahnung woher. du. Aua! Ich bestelle ihn und dann ist er nie mehr. Das zeigt mir an und dann ist er weg. Oh, Oder jetzt habe ich vorne. kein Licht mehr. Ja genau, jetzt fangen sie noch auf mich an zu schiessen da. Wo ist der Heli gelandet, Mann? Jetzt mit im Büsche innen hier. So, ich habe ihn. Muss man dich holen? Mehr? Ja. Ja, kommst mal. Los, los, los. Schau dort, der andere ist schon dort unten. Ah ja, da, hure schnell aus Töffli da. Oh, alle da, alle da, Beleger. Oi, oi, oi. Ja, lass mich müssen heute da an, schnell ich kann nicht mehr gehen. Wow, es explodiert da drinnen. Was war jetzt das gewesen? Ja, bei meinem Töffli, oder nicht? Nicht, das ist ein bisschen weit weg für das. Wo liegst denn du? Das hat mir auf dem Töffli geklaut. Ja, aber jetzt, hä? Nicht Sachen da. Sonst bist du doch Schau, noch nie jetzt gestorben wegen dem Töffi. Ja, nein, ich bin ja nicht gestorben. Wegen dem Töffli bin ich gestorben, weil ich geflogen bin. Aha. Scheiße, das wird morgen wehtun. Ja, da. Wo ist jetzt so lang gewesen? Jo. Ja, das sieht man gar nicht an. So, ich tu mich ganz schnell verabschieden. Ich komme gerade wieder heim. Ja, wir fliegen in dieser Zeit. Ja, sonst weißt du was? Jetzt sind wir wieder bei 22 Minuten. Wir tun hier mal wieder unterbrechen. Oder? Ja, machen wir doch. Weil, Kann ich gleich weiterfliegen? ja, fliegst du weiter. Kann da noch einen das Abschleppunternehmen kommen? Oh, sehr Gott. Ah! Du bist ja so eine. Du bist so eine. Das ging ihnen muss fressen, wenn wir Gottverdammt im Aufnehmen sind. Ja, schon unglaublich. Ich gehe dann auch noch das Gützig holen, Hurti.